Hallo meine Lieben, ich hoffe, ihr seid gut ins neue Jahr rübergekommen und seid gut gestartet und dass ihr auch ein bisschen Zeit hattet, euch zu erholen. Ihr habt gemerkt, ich habe ein bisschen eine Auszeit genommen und mir letztes Wochenende auch noch als Auszeit gegönnt und heute bin ich ein bisschen spät dran, ne? Ich weiß, das hat einen ganz bestimmten Grund. Ich konnte nämlich gestern kein Video aufnehmen, weil ich auf Stickmaschinen-Expedition war mit einer ganz lieben Freundin. Und da werde ich euch natürlich über dieses Erlebnis noch ein bisschen mehr erzählen, wenn es dann soweit ist. Aber ich freue mich mega drüber, dass das, was ich eigentlich schon seit 4 Jahren drüber rede, jetzt endlich zur Realität wird. Sagen wir es mal so. Jo, genau, das war das und im heutigen Video wollte ich aber was anderes mit euch machen und zwar dachte ich mir, es geht so ein bisschen um Dateien, die man verwendet, also digitale Dateien, die man verwendet fürs Plotten oder auch für, wenn ihr mit Karten bastelt oder auch gerne Geschenkboxen oder Designpapier macht, was auch immer, wo auch immer ihr digitale Dateien verwendet. Und ich habe euch da ja schon verschiedene Orte gezeigt, wie zum Beispiel Creative Fabrica, wo ich die meisten meiner Dateien hernehme, damit ihr da halt auch die Möglichkeit habt, das nachzumachen. Oder ein anderer Ort, was ich auch super gerne mag, und das habt ihr auch schon gemerkt, sind die Designs von Stuff Deluxe. Adventskalender hatte ich mit Stickherz gearbeitet und das sind verschiedene Orte. Ich muss aber ganz ehrlich sagen, am allercoolsten finde ich immer etwas zu machen, wo ich was selber gezeichnet habe. Und ich dachte mir, vielleicht haben sich ein paar das auch vorgenommen fürs neue Jahr, dass ihr selber gerne mehr eigene Dateien erstellen möchtet. Denkt euch aber vielleicht, naja, ihr könnt nicht zeichnen. Das ist ein Argument, was für mich nicht gilt, weil ich einfach sage, man kann alles lernen. Und ich weiß, dass es dauern kann und dass es da so ein bisschen Geduld braucht und viel Übung braucht. Und deshalb wollte ich euch in diesem, aber auch in ein paar weiteren Videos Möglichkeiten zeigen, wo ich euch Hilfsmittel zeige, mit denen ihr dann auch schneller schöne Ergebnisse bekommt. Und wenn ihr dann viele von diesen angewendet habt, dann halt ein besseres Verständnis für Proportionen bekommt, auf was es drauf ankommt und da auch schneller dann eure eigenen Sachen zeichnen könnt. Heute geht es um eben einen ganz bestimmten Pinsel, den man verwenden kann. Und was das ist, das zeige ich euch gleich nach dem Intro. Die Pinsel, die ich euch heute zeigen wollte, die sind von Lisa Glanz. Sie hat wirklich super Sachen und da werde ich euch auch noch mehr Sachen dazu zeigen oder mehr von ihren Produkten zeigen, weil die wirklich helfen, dass man sehr schnell auch schöne Sachen zeichnen kann, auch wenn man darin noch nicht so geübt ist. Wir haben hier im Shop drin die Procreate Brushes und Lisa hat natürlich selber auch Videos zu ihren Sachen, sind halt einfach auf Englisch, deshalb dachte ich, ich zeige es euch heute einfach mal auf Deutsch. Und das, was wir heute angucken, ist hier dieses Cute Art Creator. $19 für die Pinsel und ich zeige euch auch gleich, was da mit drin sind. Also ihr habt hier 120 Formen, wo ihr wirklich süße Sachen damit zeichnen könnt und auch Bordieren machen könnt. Das heißt, es hat nicht nur die Stempel quasi, um die Tiere zu erstellen, sondern es hat einmal die 3 Line Work Brushes, das heißt mit denen, die ihr zeichnet. Dann habt ihr dekorative Single Line und Double Line Brushes, also Pinsel, und dann habt ihr aber auch noch so Blätterpinsel mit dabei und dann habt ihr Musterpinsel, dann eben die Stempel-Templates und das Ganze ist so aufgebaut, dass ihr bezahlt dafür, dass ihr die Stempel habt und
ihr könnt Sachen damit verkaufen, natürlich nicht die Stempel selber, sondern ihr zeichnet darüber dann quasi euer eigenes Element und das Element, was ihr dann gezeichnet habt selber, da könnt ihr drüber verfügen, soweit ich das verstanden habe, wie die Lizenz geregelt ist. Könnt ihr dann eben für Karten verwenden. Ich werde euch heute eine Datei zeigen, wie ihr das dann als Plotter-Datei verwenden könnt, weil wir zeichnen das ja eigentlich in Procreate drin und das ist pixelbasiert. Das heißt, da habt ihr Pixel und keine Vektorgrafik und ihr könnt es dann aber in verschiedenen Programmen dann auch umwandeln, dass dann eure Line Art, also eure Zeichnung quasi zu einer Plotter-Datei umgewandelt werden kann. Das werde ich euch heute zeigen. Ich werde euch natürlich den Link zur Seite von Lisa Glanz werde ich euch unten reinmachen. Für die, die YouTube jetzt nicht so gut kennen, es ist eigentlich immer, wenn ihr unter dem Titel vom Video auf Mehr klickt, dann werden da weitere Informationen angezeigt und da drinnen mache ich jeweils auch die Links zu den Sachen rein. Genau, das ist das auf ihrer Seite, was ich euch jetzt mal als erstes zeigen wollte. Wenn ihr die gekauft habt, könnt ihr die herunterladen und dann habt ihr da die Brushes, Tutorial Links und Swatches und das Pattern Cheat Sheet. Pattern Cheat Sheet ist quasi so eine Referenz, was für Patterns es drin hat, damit ihr die mal seht. Aber wichtig für uns sind die Brushes und da könnt ihr einfach drauf tippen und dann wird das in Procreate hochgeladen. Wenn Procreate für euch komplett neu ist, das habe ich ganz vergessen, ich habe eine ganze Playlist zum Thema Procreate, weil das für mich das Tool ist, mit dem ich auf dem iPad zeichne, wenn ich pixelbasiert zeichne. Ich mache das jetzt hier nicht, weil ich habe sie schon hochgeladen. Wenn ihr dann in Procreate seid, dann könnt ihr eine neue Leinwand anlegen und gerade so, wenn ihr das nachher zum Beispiel zum Plotten verwenden wollt, ist es hilfreich, wenn ihr sehr viele Pixel zur Verfügung habt. Deshalb würde ich, also ich arbeite meistens mit dem Quadrat zum Beispiel, was 2048 x 2048 Pixel hat. Und wenn ihr da in die Einstellungen geht von der Leinwand, können wir auf die Einstellungen gehen und dann seht ihr hier, ich arbeite mit einer DPI von 132, da könnt ihr auch gut auf eine 300 hochgehen. Hängt natürlich davon ab, wie viel Arbeitsspeicher ihr auf eurem iPad habt. Je nachdem könnt ihr dann mehr oder weniger Ebenen machen. Ja, das ist halt so ein Punkt, der noch wichtig ist. Wenn ihr dann hier drauf seid, dann könnt ihr die Pinsel auswählen und da sind es die Cute Art Pinsel von Lisa. Hier, diese. Und da seht ihr dann die ganzen Pinsel, die zur Verfügung stehen, respektive Stempel und Pinsel. Da habt ihr zum Beispiel Kleidung drin, da habt ihr aber auch die Köpfe von Tieren. Wenn ihr den zum Beispiel auswählt, könnt ihr dann bestimmen, ne, wollt ihr die kleinen Öhrchen haben, wollt ihr die Hasenohren, wollt ihr eher die Maus- oder Elefantenohren haben, wollt ihr eher hier so Rehohren haben. Also je nach Tier, was ihr zeichnen wollt, könnt ihr dann die verschiedenen Formen anwenden. Zum Body komme ich gleich noch, weil den verwenden wir heute auch. Ihr habt hier zum Beispiel auch schon einen Bären, wenn ihr das als Start verwenden wollt. Dann haben wir hier weitere Tiere. Dann noch so zum Beispiel ein Glas oder ein Teekessel, für Blumen so eine Vase. Dann habt ihr hier eben die 3 Stifte, mit denen die ihr verwenden könnt zum Zeichnen. Dann habt ihr eben diese Musterpinsel
wo ihr, wenn ihr zeichnet, dann ganz viele von diesen hier zum Beispiel Strichen gezeichnet werden. Wenn ich jetzt den anwende, dann seht ihr, sind es einfach solche Striche. Oder wenn ich Sternchen gerne haben möchte, ich habe den jetzt relativ groß eingesetzt, kann man auch kleiner machen, dann habt ihr hier solche Sternchen und so weiter und so fort. Die zweifachen sind einfach, die haben dann mehr solche Elemente drinne. Oder hier zum Beispiel, ne, solche Elemente. Dann haben wir eben auch das Foliage, sind so Blüten oder Blätter, die ihr verwenden könnt. Und dabei spielt eben auch die Richtung, von wo ihr zeichnet, eine Rolle. Das ist eine Möglichkeit. Genau, und dann habt ihr hier auch noch diese geometrische Musterpinsel. Das heißt, so wie ihr zeichnet, wird es dann mit diesem Muster gefüllt. Auch das kann man wunderbar verwenden, wenn man irgendetwas einfärben will. Genau. Also ihr seht, hier unten hat es auch noch Texture. Das heißt, wenn ihr so kleine was ihr normalerweise mit einem nassen Pinsel macht und den irgendwo drüber tupft, das sind dann solche kleine Punkte, die dann zufallsmäßig verteilt werden. Und Sie gucken, dass ich die alle wieder wegkriege. Jo, das sind die Sachen, die hier ihr alle drin habt und das eben für 19 $. Ich mache mit euch jetzt einfach mal ein Bild. Ich werde dann damit nichts machen heute, sondern ich werde es dann im nächsten Video, nämlich wo ich euch die Cameo 5 dann zeige, werde ich euch zeigen, wie ihr die dann als Plotter-Datei umwandeln könnt. Ich bin hier, ich habe die schwarze Farbe, dann habe ich hier den Animal Body und jetzt müsst ihr so ein bisschen gucken, je nachdem, wenn ihr den Pinsel zu groß eingestellt habt, dann wird es viel zu groß. Wenn ihr den zu klein eingestellt habt, wird es viel zu klein. Also da müsst ihr so hier mit der Größe ein bisschen arbeiten, bis ihr die richtige Größe findet. Ich würde jetzt nicht, wenn ich den zu klein gestempelt habe, den größer ziehen, sondern dann einfach die Pinselgröße nochmal verändern und dann nochmal stempeln, weil wenn ihr das von ganz klein dann hochzieht, kann es sein, dass ihr zu wenig Pixel habt und das Ganze dann verschwommen wird. Ich habe es jetzt, für mich passt die Größe gerade. Jetzt kann ich den mal da hinmachen, wo ich den gerne haben möchte. Und ihr seid nicht eingeschränkt darauf. Also das heißt, ihr könnt hier, kurz gucken, dass ich auf der richtigen Ebene bin, ihr könnt das wunderbar auch noch verformen. Ich will zum Beispiel heute einen Bären machen, der so ein bisschen pummeliger ist. Und deshalb verziehe ich den noch ein bisschen. Ich muss den ein kleines bisschen größer machen, das heißt zuerst gleichmäßig. Das ist die Größe, die ich haben will. Und dann verformen, also verzerren ist breite Höhe in der Regel und verformen könnt ihr dann noch mehr so ein bisschen das anpassen. Ich will heute verzerren machen und den einfach ein bisschen breiter machen noch. Das ist so die Form, die ich haben möchte. Kann ich sagen, okay. Und das ist jetzt quasi meine Vorlage. Das heißt, das ist nicht das Endprodukt, sondern das ist eure Vorlage. Und ich mache die in der Regel einfach noch ein bisschen transparenter, damit ich da ein bisschen mehr sehe, was ich mache. Und ich werde jetzt für jedes Element, was ich mache, immer eine neue Ebene machen, weil damit ist es dann viel einfacher, Sachen auszuradieren oder zu verschieben. Und dann erst am Schluss, wenn ich zufrieden bin, werde ich das alles auf eine Ebene zusammenlegen.
Das heißt, ich bin jetzt auf der Ebene vom Pinsel her. Da gehe ich jetzt zu den Zeichnungspinseln. Ihr habt hier einen Smooth Inker. Smooth heißt einfach, wenn ihr zeichnet, nehmt er weniger von eurem Zittern mit und macht das so ein bisschen flüssiger, sagen wir es mal so. Dann habt ihr einen, der das nicht hat, und ihr habt einen, der ist wie ein Bleistift. Das heißt, wenn ihr jetzt zuerst mal hingehen wollt und das mit Bleistift so ein bisschen anzeichnen wollt, könnt ihr das machen. Ich gehe von hier aus eigentlich direkt in den Smooth Inker. Und wenn euch das noch zu wenig ist, dann könnt ihr da immer noch bei der Stabilisierung da das noch hochnehmen. Also ich bin jetzt auf 67%. Und wenn ihr den mal verändert habt und sagt, ihr wollt wieder zurückgehen auf die ursprüngliche, so wie das ursprünglich eingestellt war, dann könnt ihr über diesen Pinsel und dann könnt ihr einfach sagen, Pinsel zurücksetzen. Mache ich jetzt nicht, weil ich behalte den bei eben den 67%. Ein anderer Tipp mit den Inker, jetzt gerade bei den Formen macht es Sinn, wenn ihr mit einer Dicke arbeitet von der Linie und ja, vielleicht maximal für 2, wenn ihr innen drin etwas macht, aber sieht da eigentlich ein bisschen besser aus, jetzt gerade so bei dem Design, wenn die Pinseldicke immer gleich ist. Das könnt ihr hier, ich bin jetzt auf 5%, wenn ich jetzt einen zweiten anlegen möchte und sage 31%, kann ich hier einfach auf Plus tippen und dann kann ich eigentlich hier immer zwischen diesen zwei Größen hin und her springen. Den brauche ich jetzt nicht, weil die Größe will ich gar nicht haben. Das heißt, ich mache hier einfach wieder ein Minus, dann habe ich nur meinen 5% Pinsel. So, und jetzt geht es darum, was will ich genau zeichnen. Ich will einen Bären zeichnen, das heißt, ich werde hier die kleinen Öhrchen nehmen. Hier, diese Linie ist angezeichnet, wo quasi der Kopf endet. Ich werde dem einen Strickpulli anziehen und das heißt, hier wird so der Kragen entlang laufen. Die Nase, also die Schnauze ist quasi hier unten angezeichnet. Ich werde die ein bisschen höher anlegen. Seht dann auch vom Design her ein bisschen, wie ich das anders mache. Und ich werde dem auch noch eine Brille aufsetzen. Und dann werde ich auch die Arme nicht hier drinnen machen, sondern die dem Körper entlang machen. Und dann werde ich unten auch noch einen Text reinmachen. Das sind so die Sachen, die ich damit machen will. Und ihr könnt es nachzeichnen oder auch gleich mit irgendetwas anderem ausprobieren. Und wir werden dann auch noch andere Pinsel verwenden, um Muster zum Beispiel zu machen. Und unten, wir haben jetzt vorhin einmal über die Ohren geredet, aber unten könnt ihr auch die Formen festlegen. Jetzt bei mir, bei Bär, macht es Sinn, wenn ich hier diese eher breiteren, tiefen Beine nehme. Wenn ich jetzt zum Beispiel ein Reh machen würde, würde ich jetzt eher diese gepunktete Linie machen, wo die Beine ein bisschen enger zusammenstehen und dünner sind. Und dann habt ihr hier auch noch so, keine Ahnung, wenn ich eine Katze zum Beispiel machen würde, würde ich sehr wahrscheinlich hier diese nehmen. Also je nachdem, was für ein Tier ihr da zeichnen wollt. So, jetzt gehe ich hin und zeichne mal die Kontur an, die ich verwenden will. Das muss jetzt auch nicht super schön genau sein, sondern ich finde, diese Tiere leben eigentlich quasi so ein bisschen davon, dass die eben auch so ein bisschen wackelig sind. Und ich muss zu meiner Entschuldigung auch sagen, dass das iPad, also ich habe echt viel Platz zwischen mir und dem iPad. So würde ich natürlich normalerweise nicht zeichnen, aber ich kriege die Kameraeinstellung gerade nicht anders hin. Deshalb muss ich so arbeiten. So, jetzt haben wir schon mal den Körper hier. Jetzt nehme ich eine neue Ebene und zeichne hier schon mal den Kragen an. Das heißt, ich nehme diese Linie, wird bei mir der Pullikragen sein. Geht hier so hinten durch und dann hier so
in dem Stil wieder hoch. Das ist der eine Teil des Pullis, neue Ebene. Dann kommen hier die Arme, habe ich gesagt, die mache ich hier so eher seitlich. Plus die Hände kann ich hier eigentlich auch schon, also Hände, die Pfoten quasi kann ich hier auch schon machen. Dann haben wir das, plus der Pulli. Moment, neue Ebene. Den Pulli mache ich ein bisschen breiter als das Tier, also als der Teddy hier quasi ist. Kommt so ein bisschen so hoch. Dann kommen wir zum Gesicht. Da mache ich auch die Nase mache ich im selben Stil, das heißt dieses quasi Dreieck. Das ist die Nase. Dann nochmal eine neue Ebene und dann mache ich hier quasi die Schnauze, die hier unten eher so rundlich ist, die will ich gerne länglich haben. Dem Stil. Gehe ich nochmal zur Nase zurück und mache hier auch gleich noch den Mund quasi. Das ist ein bisschen lächeln darf er schon. Nochmal eine neue Ebene, mache ich hier die Augen. Dann geben wir dem auch gleich so ein bisschen Augenbrauen, damit er auch so ein bisschen freundlicher aussieht. Und dann hatte ich gesagt, will ich noch eine Brille haben. Jetzt, wenn ihr einen Kreis macht und drauf bleibt und dann hier mit einem Finger auf den Bildschirm geht, dann wird das dann auch rund. Könnt ihr das so groß machen, wie ihr das haben wollt. Und das immer noch so ein bisschen verschieben, weil das jetzt eben auf einer Ebene liegt. Und das brauche ich jetzt kein zweites Mal zu zeichnen, sondern ich kann einfach hier sagen, duplizieren und das zweite verschieben. Ich nehme jetzt hier das Einrasten mit, damit ich das einfach auf einer Linie rüber verschieben kann. So in dem Stil. Und dann braucht er hier natürlich noch einen kleinen Bügel. So in dem Stil. Jetzt brauche ich den Hintergrund eigentlich schon nicht mehr. Den kann ich jetzt mal ausblenden. Dann verwirrt er auch ein bisschen weniger. Und jetzt kann ich mich um die Überlappungen kümmern. Vom Körper, den hatten wir zuerst gezeichnet, der ist hier. Da kann ich jetzt ein paar Sachen löschen, nämlich da, wo der Pulli ist, das brauche ich alles nicht. Und hier kann ich jetzt eben schön an die Linie rangehen, weil ich das auf einer separaten Ebene habe. Dann sehe ich jetzt von den Armen, der Rollkragen passt, die Arme, da muss ich auch noch ein bisschen was radieren. Der Rest hier passt. Dann haben wir hier von der Schnauze, die Brille, von der Brille genau. Brille kann ich schon mal zusammen machen, aber da muss noch ein Teil weg, nämlich da, wo die Schnauze ist, weil ich will, dass die Brille hinter, also das sitzt ja quasi auf der Nase drauf, das heißt, die Schnauze kommt nach vorne. Und so habe ich eigentlich schon einen kleinen Teddy gezeichnet. Jetzt ist das noch nicht wirklich interessant, sondern da wollen wir dem dann natürlich noch ein bisschen Charakter geben. Das heißt, ich gebe dem auf einer Ebene hier entlang des Pullis einfach noch so Streifen. Nicht radieren, sondern Streifen geben will ich dem.
Ich gucke jetzt, weil ich weiß, dass ich dieses Design dann zum Plotten verwenden werde, gucke ich drauf, dass ich die Streifen von einem Ende zum anderen ziehe. Weil das geht dann, ich denke schon ans Plotten, ne? Dann kann ich auch einfacher entgittern. Und auch filigraner plottern, weil die Sachen ja zusammenhängen. Ist das. Hier hinten kann ich es ein bisschen ausfärben, weil da wird es ja dunkel quasi sein. Dann hätte ich gerne, dass der Pulli schwarz ist, damit ich dann Muster drauf machen kann. Das heißt, ich mache hier kurz eine neue Ebene und färbe den ringsherum einfach mal an. Einfach, dass ich ein geschlossenes Element habe. Und dann kann ich hier die Farbe reinziehen. So, dann ist der mal schon mal schwarz. Und das dient mir jetzt, wenn ich eine neue Ebene mache, dass ich hier eine Clipping-Maske machen kann. Dann bezieht sich die nächste Ebene auf diese schwarze Ebene. Ich gehe auf den weißen Pinsel und jetzt sage ich, ich hätte gern für die Musterung des Pullis, wo hatten wir den? Genau, das Muster hätte ich gerne. Weil wenn ich jetzt zeichne, egal wo ich zeichne, es wird nur auf dem Pulli gezeichnet. Kann ich dem Pulli hier noch so eine Musterung geben. Bekommt er auch so ein bisschen mehr Charakter noch. Und die Ärmel, die färbe ich ganz einfach schwarz. Muss ich natürlich wieder auf den anderen Pinsel zurückgehen. Ja. Und wenn ihr die Füllung macht und da so weiße Streifen seht, dann ist euer Schwellwert zu tief. Ihr seht jetzt hier oben wird ein Schwellwert angezeigt, das heißt, wenn ich ganz hoch gehe auf 100%, dann wird der ganze Canvas eingezeichnet. Das will ich natürlich nicht, aber ihr könnt da schon relativ hoch gehen. Und dann auch hier drüben die Seite noch. So, dann sieht er doch schon mal sehr witzig aus. Mal kurz die Schnauze angucken. Da muss ich mit dem Pinsel noch ein bisschen korrigieren. So, das war das. Und jetzt möchte ich aber auch, dass man sieht, dass der ein Fell hat, dem auch noch so ein bisschen Sprenkel geben. Und da hatte ich, kurz gucken, ich glaube, ich habe, sorry, Kamera war gerade aus, aber ich habe dem hier einfach so ein paar quasi Fellsprenker noch gegeben, auch hier unten noch. Damit der auch noch so ein bisschen mehr Charakter bekommt. Ah, und was ich auch noch vergessen habe, bei den Ohren, falscher Pinsel, hier, dass ich dem hier quasi noch so ein Innenohr gebe. So. Das ist schon mein kleiner Bär. Ihr seht, wie einfach ihr sowas zeichnen könnt, auch wenn ihr quasi nicht zeichnen könnt. Und was ich jetzt auch noch machen will, ist hier unten noch einen Spruch drauf machen. Und zwar kann ich, ich sage hier kurz eine neue Ebene, dann sage ich hier hinzufügen, Text hinzufügen. Hier nehmen wir Binder, Ausrufezeichen. Kann losgehen. Und nochmal Ausrufezeichen. Und wenn ich jetzt da einen anderen Text haben möchte oder eine andere Schriftart, kann ich das markieren und dann hier auf die Schriftart gehen. Und ich hatte für mich
Hängt natürlich jetzt davon ab, was ihr auf eurem iPad installiert habt an Schriften. Ich habe BFC Gingerbread, das war glaube ich eine Silhouette-Schrift. Und da kann ich die jetzt noch ein bisschen verschieben, da wo ich die gerne haben möchte. Das Einrasten nehme ich kurz raus. Und dann mache ich die auch noch ein bisschen größer, damit es dann fürs Plotten auch ein bisschen einfacher geht. Genau. Das war der, den ich jetzt kurz mit euch gezeichnet habe. Für mich ein bisschen eine unangenehme Position, weil eben da hätte noch mal ein iPad zwischen mir und dem iPad Platz. Ich muss das so machen, damit ihr was seht. Deshalb zeige ich euch jetzt dann gleich noch, was ich original gezeichnet habe. Und wenn ihr jetzt mit dem Ganzen zufrieden seid, könnt ihr, also ich nehme die Schrift, die lasse ich in der Regel separat, aber alles andere könnt ihr jetzt quasi zusammenfügen, nur nicht hier das Template, das braucht ihr nicht, aber alles andere könnt ihr zusammenfügen. Dann habt ihr den Teddy auf einer Ebene. Ich blende das jetzt kurz aus und blende das wieder ein, was ich eigentlich gezeichnet hatte. Und das war der hier. Aber ich hatte um den Mund herum noch ein paar Pünktchen gemacht, aber ansonsten ist der eigentlich so ziemlich gleich wie das, was ich euch gezeigt habe. Jetzt, damit ich dann damit arbeiten kann, kann ich hier ganz einfach auf Teilen gehen. Kann sagen, ich will da ein PNG oder ein JPEG. Wenn ich es plotte, dann macht es am meisten Sinn, wenn es ein PNG ist, und zwar mit einem transparenten Hintergrund. Dass ihr da keinen Hintergrund habt. Warum auch immer das jetzt angezeigt. Das ist nicht die Originaldatei, sorry. Gehe kurz zu meiner Originaldatei rüber. Das war sie. Wenn ich jetzt hier den Hintergrund ausblende, dann seht ihr nur noch das. Ist jetzt für euch ein bisschen schwer erkennbar, sehr wahrscheinlich, aber da würde jetzt der Plotter dann, oder wenn ich versuche umzuwandeln, halt nur noch diese Linien erkennen und nicht hinten dran auch noch den weißen Rahmen. Das hilft jeweils. Wenn ich es als digitale Datei verwende, jetzt, wenn ich da einfach das als Bild verwenden will, kann ich da wunderbar die Hintergrundfarbe auch drin lassen. Wie gesagt, was auch immer ihr braucht, so könnt ihr das speichern. Genau. Das war das, was ich euch mit diesem ersten Pinsel schon mal zeigen wollte, dass ihr da wirklich, auch wenn ihr jetzt nicht geübte Zeichner seid, wirklich witzige Dateien erstellen könnt, die ihr dann auch zum Basteln verwenden könnt. Ich hoffe, das war schon mal hilfreich für euch, dass euch das gefallen hat. Wie gesagt, den Link mache ich euch unten rein und mit dem Bild arbeiten wir dann auch nächstes Wochenende weiter. Das war das, was ich euch heute zeigen wollte. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Ihr habt Lust, es selber auszuprobieren und dass ich euch nächstes Wochenende wiedersehe. Bis bald!